Timski. Das passt. F. Female. Das ist doch eine Frau. Ja, voll. Mit Damenbart und so, gell? Geht's? What is this question? This question is, do you have penis? Ja, der Ah, Mann, warum Nachtscanner. wollte ich die ganze Zeit? Ah. Der Nackscanner ist schon geil. Voll. Aber den haben wir jetzt noch nicht, darum werden wir ihn rausschicken. Ja, das geht ein Zeitchen, bis wir den haben. Ja. Da, schau! Ah, schau da. Der Juri, oder wie heisst der? Here we Okay, go. here we go. Soll ich nicht durchlassen? Nein. Nein, der findet es noch mega cool, wenn du ihn immer rausschickst. Stimmt. Weil er Ah, sagt, er hat du ja machst gar nicht. wenigstens deinen Job richtig. Ja, eben, was hat Passport ist das Wichtige. Passport? Ja, gang, Mann, ich muss arbeiten. Ja. Okay, hear you. I go back again. Hast einfach nichts zu tun und einfach an der Grenze hängen. Ne, voll. So ein Rentner, der das Gefühl hat, er will mal schnell ein bisschen spazieren über. Give ticket. Das check ich nie. Hier. Gib's doch vorher. Ja, das ist normal. Irgendetwas vergisst du sicher. Weißt du, die Grässin stimmt, glaube ich, Collegia. Ist gerade das Nachbarland. Ja, voll. Alles cool, Lady. Sie dürfen durch und eine Schöne! Viel Spaß im Graubünden. Ja, voll. Oder so. Oh, schau das an. Oh ja, hä. Ja, darum ist es eben nicht gut, wenn du nichts hast. Oh, shit. Jetzt brauchst du alles. Ja. Ja, darum haben die eben am Anfang das eine schon weggemacht. Heizung oder Essen. Jetzt ist gerade ein grosses Problem. Könnte ich sterben? Ich glaub's, ja. Also der Sohn ist natürlich der, der am anfälligsten ist. Der wird ja meistens auch krank, wenn er mal einen Tag keine Heizung hat. Was ich mich frage, ist das Game kompliziert zu machen? Das habe ich Und jetzt wenn so ja- keine Ahnung. Wenn, dann was? Oh, es ist etwas Neues. Ah ja. ID-Card, Also, Entry Permit. Arstotzka braucht eine ID-Card und der Ausländer braucht ein Dings, eben das Permit. Gut. Da hier musst du jetzt Ah, und jetzt vergleichen. müssen wir, jetzt müssen wir anfangen. Ja, vergleichen. Name. ARLB 1, 70 WCH, das stimmt. Passport Number. Corista City? Das ist schon wichtig, gell? Glaube ich noch nicht. Also Nein, irgendein das ist. später, ja. Einisch, ich habe das sehr lange gebraucht, bis ich es gecheckt Ja, habe. Voll. Schau Dings nachher die Stadt noch. Map, was ist Müsste die? stimmen. United. Corista, ja. Gut. Und Inländer brauchen ID. Ja, so ein Kärtchen. Wow, Dings drauf steht der Bezirk, der Landesbezirk. Oh Mann, ey. Da haben wir, das müsste grösser sein, ey. Ja, aber das ist eben genau der Challenge, oder? Dass du ein bisschen musst managen. Das ist wieder Corista City, das stimmt. Mit der U1L, BK898. Also das stimmt, Dings. Und der Enter by bis 18. Das haben wir vorhin angeschaut. Du musst immer noch den Enter by auch beachten. Da. One Sorry. month. Visiting. Ah, ja genau. Und das musst du auch noch vergleichen, stimmt. Da. Wie lange sie da Das, sind. was er sagt. Genau. Gut. Das Aber ist sehr hure gut. oft falsch gewesen. Wenn sie etwas falsch sagen. Und dann tun sie es entweder korrigieren und dann lasse ich sie durch Oder nicht. Und oder dann, nicht, ja. Hallo. Was ist denn das für ein Gangster? Ey? Das ist eine Frau. Ja, aber sieht aus, als hätte er das Ah. Cap rückwärts an. Stimmt, Mann, ja. Voll gangstermäßig, weißt du, so aufgesetzt. Wie so, ja. Der ist nicht mehr Und so ein gültig. riesen Pro. Nein, sie brauchen das Permit. What? I've ticket here, let me through. Ja. Weißt du, Da. auch schon krass, wenn es jeden Tag etwas anderes gibt. Ey. Aber das ist im Fall normal. Das kenne ich noch von uns früher. Schon Ja, das ist krass. Bullshit, Bullshit. wirklich Bullshit. I paid good money for ticket. Der ist von einem Tag zum anderen ohne Meldung plötzlich etwas anderes. So ein Scheiße. Safari. Was Work? Okay. Oh, männlich. Oh, Ja, du. Sieht aus wie Didi. Passt. Ja, aber Roberta ist nicht so. Gut, im Bündnerland gibt es Erste auch Dokument. Andrea. Was machst du jetzt zum Beispiel hier? Jetzt sagt sie ja das, was Dokument Was Dokument sagt, ja dann, sorry, kannst du nicht, Aber was, wenn es doch so ist? Er hat alles. Ja, dann hast du Pech gehabt, dann kommt sie einfach nicht rein. Also, Du kannst es nicht riskieren, außer du willst es riskieren und hat ein Dings, ein Violation-Ticket Schon gut. riskieren. Aber, Aber auch das ist riskant. Dass es falsch ist, aber es kommt nichts. Zum Glück. Hallo. Klar. Was? Ja. Visit my son, halbes Jahr. 6 months. Ne, du visitest den Ah. Sohn nicht. Ja. Du hast ein Problem. Please son let is me waiting. pass. Ja, am Schluss war er Terrorist, ey. Tschüss. Hau ab. Nein, aber es gibt im Fall so ein paar, wenn die zum Beispiel, ich weiß nicht, ob es mit deren ist, wenn die zum Beispiel reinlässt, dann ist sie mega froh und gibt dir so eine Coin, so einen, Ah so, ja, weißt ja, du, so Scheissdreck habe ich auch schon bekommen, ja. Ja, das ist so ein Collectible, einfach wie in es- anderen Spielen auch hast. Okay. Hast du jetzt das nicht geschaut, was er gesagt hat, wenn. Also der darf mal rein. Visit. Few months, ja, das passt. 3 Monate. CK, QB, VMV. Harald Hultin. Und hure viel haben auch zwei Namen. Ja. Verschiedene. Du musst das auch testen. Das stimmt. Das ist alles gut, ja. Dings brauchst du noch. Nein. Issuing City noch. Was war es gewesen? Robirstan. Das sollte stimmen, aber. Skull. Skull. Und eine Schiene. Ah, Weißt, Mann. drücken. Behinderter Scheiß. Pipe. Okay. Uberoschke. Oh, Transit. anderer Name. Couple Days Couple würde ich Days. stammen. Was anderer Name, ja voll. Aber schau, das ist so offensichtlich. Ja. Diese Namen do not I match. have two different names. So, jetzt zuerst mal etwas Neues. Zack. Fingerprint. Gebe ich ihr das? Und jetzt gibt es mir zurück. Und jetzt kann ich das hier Dann voll. vergleichen. No known aliases. Also es Also gibt ist es keinen falsch, anderen aber Namen. Das ist also, falsch. Ding wäre richtig. Und jetzt musst du es glaub ich, ihr noch sagen. Tu nochmal. Ah, sorry, ja. Oh Gott, ey. So, zack, zack. Der Name zack. und der Name auf dem. Nein, Ah. der Name und der Name auf dem Alter. Ticket. Glaube ich. Jetzt ist halt. Ja, genau. So, ja. There is no record. What you talking about? Okay. Es kann manchmal sein, dass sie vielleicht wirklich irgendwie noch eine Antwort hat, was dann nachher sie doch noch kannst reinlassen. Darum es lohnt sich immer ausprobieren. Ah, schau da. Okay. Okay. Was hat er Komm, gesagt? das Jetzt habe ich nicht geschaut. Okay, genau. Er ist von Westburg. Hast du gesehen? Best. Das habe ich gar nicht gesehen. 2013. Geil. Ah, voll. Ja, eins und drei. Stamp here, please. Ja. Ah, shit. Eigentlich könntest du den gerade wieder rühren, zurückrühren. Okay. You like, you don't like, I understand. Come back with better one, vor allem. Oh mein Gott. Das hast du Das echt hab gerade ich- verhaftet, so etwas. Ja, nein, irgendwie nicht, das ist viel Ja, zu okay, lustig. das, er schon, ja. Wenn wir da auf Kiel und so schauen, nicht, gell? Hodorkowska. Ja, noch nicht, aber später dann schon. Also wenn du siehst, 1,81 stimmt gar nicht, dann kannst du schauen. Also, jetzt müssen wir Schön 541. Was ich auch gemerkt habe, ist, auf dem ID ist das Gesicht auf der anderen Seite. Ja, voll, es wird gespiegelt, aber ja, normal. Dings musst du noch schauen, Ort. Das ist Weil da Paradies jetzt nach eine Cannes. Ja, Provinz, aber auch noch. Altun-Distrikt, links. Ah, schau, Altun, Altan. Ah, Wo siehst du da. das? Da. Ah, Siehst du? shit. Das habe ich gemeint. Nein, nicht Ah, da. warte. Das habe ich gemeint. Es gibt wirklich manchmal so kleine scheiß Details. Das hat jetzt nicht gecheckt im Fall. Ich hätte es jetzt durchgelassen. Da hat sie einfach die ID-Card gefälscht. Okay. Ja, das habe ich auch noch gewusst, weil mir das schon mal passiert ist und ich dann gemerkt habe, wieso. Come back tomorrow. Da, Oh, jetzt ist wieder alles okay. da. Soll ich das an? Ah, Jetzt kann würde ich gar nicht. etwas. Ja, Ach würde ich so. etwas. Ja, genau. Also ein bisschen etwas auf der Seite hast und dann musst du halt morgen schauen, dass sie nicht verhungern. Das Ding ist geil, wenn du so eine Liste bekommst, wo alle musst suchen. Genau. Ja, und dann kannst du im Fall auch schauen, der Vince Lestrade, der kommt nämlich auch irgendwann. Und dann kannst du dir auch entscheiden, ob du ihm hilfst oder nicht. Die Frage ist eben, du weißt nicht, ist er Was schuldig? Ja, der Typ. Geh mal auf die Zeitung, oder? Wo ist Vince Lestrade. Ist doch das noch da? Profile? Ja, genau. Und ich glaube, dass er heute oder am nächsten Tag auch will rein. Und kannst wir können entscheiden, ob wir die Zeitung identifizieren. Wo siehst du die Zeitung? Das da? Ja. Aha, aber kannst du nicht genau Und du kannst sagen, Vince Lestrade Profile, oder? Du kannst sagen, ah, das ist der. Und er ist ja wieder gesucht wegen Mord. Ja. Okay. Ja. Ja, was meinst du? Ich weiß nicht, wir können uns mal anschauen, was er sagt. Wir können auch sagen, hey, du bist der. Und dann kann man immer noch entscheiden, wenn wir nicht melden. Couple Days. Ich habe einen Fehler entdeckt. Ich warte, bis du ihn auch hast. Ja, ich sehe es. Ah, Nummer, Passport. Voll. These numbers do not match. Ah! Oh. Do not könnte ich jetzt sie einfach ignorieren und weg? Oder ich tue sie verhaften? Du kannst sie einfach, genau. Das kannst du entscheiden. Aber die Frage ist jetzt, was macht was aus, weißt du? Ja. Das weiß ich auch nicht im Fall. Also zum Beispiel Geld kommst du nicht mehr oder weniger rüber. Das ist egal. Später dann schon, aber jetzt im Moment ist es egal. What is this? Ja, du, irgendwo Dokument fälschst, ist eigentlich schon nicht so. Nein, aber klar. Vor allem, wenn es vor kurzem ein Attentat oder Mord, etwas geht. Ja, stimmt. Dann einen komischen Schnauz auf dem Foto. Das ist hier der Schatten. Ja, ich weiß. So geil. Geil. Sogar die Haare. Das ist aber extra gemacht. Das ist eh Absicht. Ey. Das ist Absicht, 100%. Ja, wow. Sogar die Haare, Mann. Ja. Krass. Was hat er gesagt? Ja, jetzt ein Jahr. Work. Ja. Okay. Das stimmt. Impor haben, das sollte ja auch stimmen. Impor. Was ist er? Hayan, ja. Mhm. Passt. Könnten sie Ärger bekommen wegen so etwas? Was? Nein. In Deutschland eh, ja, kann es manchmal sein. So wird versteckte Nachricht, weißt du, so ein... Versteckte Nachrichten nicht. Ja, so einfach... Ja. Oh, schau, da ist er ja. Ja, das ist er. Der Vince. Couple Days. Lancet. Also, ja. Vince Lestrade. I did not kill her. It was set up. Do not believe the Republican lies. Let me through. Ja, das ist die Frage, oder? Ist er wirklich böse? Oder nicht? Ja, aber das wissen wir doch nicht. Ja, logisch. Und es ist, also eigentlich, wenn wir ein guter Bürger wollen sind, dann müssen wir ihn natürlich anzeigen. Genau. Aber wenn wir wollen wissen, was passiert, dann müssen wir nicht durchlassen. Weil der Rest ist nämlich okay. Zumindest glaube ich jetzt 83 True Glorian. Das stimmt echt schon alles. Oder? Ja. Also ich würde mich schon interessieren, ob es wirklich so ist, weißt du? Okay. Dann wir mal schauen. Meinst du, bekommen wir noch eine Meldung? Ja. Ja, es wird nicht, also wir haben ja nichts falsch gemacht, direkt. Nein, also im Sinne von Meldung, dass etwas passiert, weißt du? Ja. Ja, es wird dann irgendwie in der Zeitung und so stehen. Aha, okay. Also. Gib's doch vorher, ey. Milena Berg. Great Rapid, stimmt. Ich lese immer Great Rabbit. Great Rabbit. Was hat sie gesagt? 2 months, is it? Was steht da? Ah, Pass, stimmt. Passnummer. 12.12. Visit hat sie gesagt, oder? Ja, hat sie gesagt. Wie stimmt das, Great Rabbit? Ja. Okay. Ah, schön. Ah, shit. Ganz so knapp getroffen. Dann muss ich in der Mitte, muss ich dann nicht umschieben. Das stimmt. Wenn es akzeptiert wird, easy. Ja. Hallo. Hallo. Goritz Marvana. Hey, this time comes. 2 days. Ja, du, wenn du es hast. Dann jetzt ja schauen, ob es richtig ist. Ja. Wo ist das da? United. Doch, Stimmt doch, oder? Stimmt. Ja, ich sehe auch so. Ich sehe es auch so. Ach. Next. Schau, wie viel da wartet. Hey. Ja, sag nicht. Die müssen immer wieder anfangen. Victoria! Oh, das sieht einfach ein bisschen anders aus. Er hat natürlich Haare geschnitten. Ja. Old Picture, ja, vor allem, wenn es den Ausweis noch nicht so lange gibt. Ja, stimmt. Ja gut, das Bild kann zwar trotzdem älter sein, egal. Fingerprints. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Ja, voll. Discrepancy. Das da hätte jetzt können überspringen, dass ich immer da muss drücken oder da immer muss drücken. Ja, das stimmt. Nope. Einisch, ich weiß nicht, ob du so weit gekommen bist, musst du einen umbringen. Hast du es gemacht? Ja, was du Waffen bekommst, ja. Und hast du ihn gekillt? Aber bis ich es geschafft habe. Nein, warte, du meinst etwas anderes. Ja, wahrscheinlich, ja. Weil bei mir ist es easy gegangen. Muss ich. Also ich meine nicht die Leute hier. Ich will jetzt nicht zu viel verraten, weißt du, falls jemand da etwas will gamen. Sondern Ah, ein anderer. Weiss ich nicht mehr genau, was du meinst. Egal. Passing through. Gut. Code stimmt. Ja, Passport Number stimmt. Matschowski. Oder Nein, Matkowski. Matkowski. Whatever. Outer Gruß. 9.12. Ja, passt. Oh, falsch. Ja. Das heißt, die voll. Ah, der Gruß gibt's aber in einem anderen Land. I know anything about Tja. that. Und tschüss. Detain. One moment. Du haust jetzt ab. Ja, voll. Hallo. Schon wieder so eine Gangster, ey. Sind die einfach Kapuzen, oder? Was ist das genau? Nein, friend. Today is a beautiful day, my friend. Ah, We finally become free of tyranny. Piotr Vostok. Mal schauen, ob er rein darf. Ah, da ist auch der Gross in Antegria. Ich schaue es jetzt lieber nochmal an. Ja. Da. Ja. Ja, voll. Stimmt Darum. doch, oder? Alles gut. Ups. Ah, shit. Ja, glaub. Passt. Ah, schön. Thank ja, you so much. Ja. Ah, das Ah, ist die ja, Idee. genau. Richtig. Und die kommt nicht durch. Kommt seine Frau, ja. Und dort ist auch wieder der Moment, wo du kannst sagen, easy. Du bekommst Ja, Katja zwar, Vostok. du bekommst zwar Ärger, aber es, weißt, es könnte einfach nichts passieren mit ihr. Ja, Also voll. nicht, dass sie irgendwie Terroristin wird oder so. Please, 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 I do not have permit. Was meinst? Ja, und vor allem, sie wird eben umgebracht, oder? Ja, wir haben noch keine Verwarnung bekommen heute. Das liegt schon drin. Komm, verpiss dich, gang. Wir Ja, haben ja. uns nie gesehen. We will not Vor allem- forget. Ah ja, jetzt ist aber das da. Und jetzt kommt eben der Antegria Coin über. Und es gibt Oh, voll- ja. ja, jetzt kommt Violation halt. Und Und da kannst du ja jeder. alles machen. Ja, aber somit Genau, ist es jedes ja Land richtig oder gewesen, dass kann ich es man gemacht habe, zusätzliche oder? Hm? Da ist es ja richtig gewesen. Es ist einfach ein Sammelobjekt, oder? Also richtig falsch. Du kannst alles richtig machen und dann gibt es das Ende, hey, du bist der beste arzoskische Bürger, den man sich kann vorstellen Ein kann. So Eidgenoss. Scheiße, oder? Ja. Oh shit. Das ist das Problem. Also Food, nein, Food brauchen wir unbedingt. Medizin für einen Wir haben Sohn. nur 5. Ja, dann brauchen wir Medizin für einen Sohn. Ja. Ah, ja, also wir Ah, müssen wir können schneller den Bus nicht machen. upgraden. Wir haben jetzt nur. Wie viel haben wir durchgelassen? Nicht viel. Ja, ich weiß nicht. Weil schau da, Winsley Stroud spotted. Locals. Das Typische wieder hier. Ja. The weather. Der Dr. Topf. Welcome to work. Wir sind Voll. bei 36 Minuten, was meinst Easy. Du bist schon recht weit, hä? du? Ja. Schnell gegangen. Wenn wir Teil 2 machen. Ja. Ja, es ist eh schon zu viel. Machen wir gescheiter gerade zwei draus. Ja. Schon. Also, in dem Fall verabschieden wir uns. Ja, voll. Und sehen uns im nächsten Teil. Für uns ist es direkt weiter. Genau. Hey, also. Schöne. Tschüss.